Herzlich willkommen in mein Engelbotschaft für das Jahr 2018. Ich möchte mich erstmal vorstellen. Mein Name ist Dendera Susanna Medici. Ich bin Astrologin. Ich beherrsche die Kunst des Kartenlegens und ich habe meine mediale Fähigkeiten. Diese Aufnahme ist eine Botschaft und ich vermittle diese Botschaft für das Jahr 2018. Sucht euren Platz im Leben und lebt eure Vorstellungen. Nicht klagen, nicht schimpfen, hört auf damit. Ihr lernt gerade, geduldig zu sein, Erfolg zu haben in eurem Leben. Ihr sollt aber verstehen, es geht nicht zu schnell. Bitte Geduld und Vertrauen. Wenn jemand unhöflich ist zu euch, stellt euch um und geht weiter. Lasst euch nicht ärgern. Wenn ihr euch in die Enge fühlt, dann sucht einen anderen Ort. Habt ihr Probleme? Verabschiedet euch von euren Sorgen, dann könnt ihr viel mehr bewirken. Seid ihr vernünftig und setzt euren Ideen um. Das ist euer Auftritt, dafür braucht ihr nicht rechtfertigen. Achtet auf eure Energie. Es soll immer klar sein, weil das hat einen Sinn. Genau das kehrt zurück in eurem Leben. Und es ist immer so. Die Luft, was ihr einatmet, ist unrein. Überprüft das bitte. Macht ihr Projekte? Wie könnt ihr das verbessern? Es wäre sehr wichtig zu behandeln. Aber bitte niemand beschuldigen. Das Regenwasser sollt ihr untersuchen, ihr bekommt dann neue Erkenntnisse. Macht Gedanken über Geld, ist auch wichtig. Bringt die Finanzen in Ordnung, weil das befreit. Liebe wird groß sein im Jahr 2018. Die Liebe kehrt zurück. Sonne ist nicht nur ein Licht, sondern auch Liebe, die größte in euren unmittelbaren Nähe. Es ist auch Wissen und es gibt noch viel zum Entdecken. Das ist ein Symbol für Gold. Mond ist nicht nur Wasser, sondern ein Symbol für Silber. Beide passen gut zum blauen Himmel. Schaut diese Lichter an, Sonne und Mond, und spürt die Kraft und die Liebe in euren Herzen. Das war meine Botschaft für das Jahr 2018. Meine Botschaft. Das sind nicht meine eigenen Worte, sondern ich vermittle diese Gedanken. Ich bedanke mich für das Zuschauen und wir lassen noch ein bisschen Zeit, diesen Sonnenuntergang zu genießen.